Fußball spielen auf Rasen, wo so die scheiß Kügel drin hat, ist das Schlimmste gsi. Albert Rösti! Entschuldigung. Sie wollen mir erzählen, dass das nicht Kinderverletzung war damals. Ich als Goalie oder als Verteidiger, wo ich früher gespielt habe, wir haben nie auf so einer Kunstrasen dürfen spielen. Nie. Immer nur mit Kügeli drinnen. Nur mit Kügeli. Jedes Mal, ich komme links, ich komme rechts, ich grätsche. Bam, bam, bam. Passiert ein Unfall nach dem anderen, ich sage euch. Ich meine, während dem Fußballspielen, du hast nicht so wirklich gecheckt, weil der Gegner ist eher das Ziel gewesen, oder? Oder aber auch der Ball. Aber nach dem Fußballspielen, beim Duschen oder irgendwo, wo auch immer, plötzlich, es fängt so grusig an brennen an der Wade. Alles kaputt, wirklich. Früher, wo ich noch Fußball gespielt habe, wo ich meine Stutzen abgezogen habe, ich bei schon rausgetan habe, Bro, das hat Gras geregnet. Besser gesagt, die Kugel sind einfach. Darf es überhaupt noch die Kugelplätze da geben oder ist jetzt nur noch so? Weiß auch nicht. Weil ganz ehrlich, ich kenne mich nicht mehr aus mit Fußball. Ich tue da nur noch meine Schwester supporten. Weil die spielt beim FCZ Frauen da. Profi und so mäßig. Man kann sie im neuen FIFA kaufen. Das ist ein Big Flex. Damn.